Freundinnen und Freunde draussen, herzlich willkommen zu einem neuen Video an dem wunderschönen Sonntag oben. Hier aus meinem Zimmer, wieder mal ganz klassisch natürlich. Bleiben Sie zu Hause. Die Sachen, die ich heute hier habe, die hat jeder Schweizer Haushalt im Haushalt und sonst ist es einfach kein Schweizer Haushalt. So einfach ist das. Es ist quasi ein inoffizieller Einbürgerungstest oder so. Ganz wichtig, in diesem Video geht es nicht irgendwie um Aromat oder Toblerone oder Rivella, also Sachen, die eh jeder daheim hat, sondern um die speziellen Sachen. Das Video. Egal, fangen wir einfach an. Dann würde ich sagen, wir fangen an. Hier ist der Helm. Das war falsch rum gewesen. Ich fange einfach mit dem Gegenstand an. Das ist die Vase. Jeder Schweizer Haushalt hat so eine Vase. Es ist absolut die hässlichste Vase, die man kaufen kann. Ich meine, oh, ich will eine Vase kaufen. Nimm ich einfach die hässlichste. Und was noch besser dazu passt, die Vase heisst Corona. Das ist kein Witz, die heisst Corona. Ja, guten Tag, wie geht's? Das ist unser erster Gegenstand in jedem Schweizer Haushalt. Ah, am Schluss bin ich so der Einzige, der das Gefühl hat, dass man das im Haushalt hat, und absolut niemand von euch hat das. Aber ich habe es bis jetzt wirklich noch nicht so schlimm empfunden. Dann, was wirklich auch jeder Schweizer Haushalt hat, ist das Tüchli. Liegt mich nicht an. Wette, ihr habt daheim so ein Tüchli. Das gibt es in Blau oder in Rot. Jeder hat daheim so ein Tüchli. Und als Kind hat man das nicht mehr so genommen und hat sich so wie ein Räuber verkleidet. Achtung, das ist ein Überfall! Zweiter Gegenstand. Nice! Oh yes. WD-40 gehört einfach in einen Schweizer Haushalt. Das kann man irgendwo dran sprayen. Wenn es irgendwie klemmt oder so, dann sprayst du das dran und dann läuft es. Zum Beispiel, wenn dein Velo nicht mehr gut läuft, sprayst du das dran. Keine Ahnung, wenn die Bürostuhl quietscht, tust du das dran sprayen, dann quietscht es nicht mehr. Kann vielleicht helfen, man weiß es nicht. Nö. Und wenn ihr keine WD-40 habt, sind ihr keine Schweizer. So ein Ding ist das. Okay, Schweizer Familie. Das absolut irrelevanteste Heftchen, das ich kenne. Es ist einfach so ein Heftchen, das auf dem WC gelesen wird. Ich weiß jetzt nicht, wie das ist für die, die das schreiben und wissen, dass ihr Heftchen nur beim Schiessen gelesen wird. Und Mütter tun gerne das Kreuzworträtsel ausfüllen, das da drin ist. Auch bei diesem Exemplar ist das Kreuzworträtsel ausgefüllt. Ja, und ich muss ja ganz ehrlich sagen, wenn ihr irgendeinen von diesen Gegenständen nicht habt, dann ist die Wahrscheinlichkeit sehr groß, dass euch ein Schweizer Pass gefälscht ist. Und es ist ganz klar, in Schweizer Wohnungen darf man nicht mit Schuhen reinlaufen und da muss man den Gästen halt irgendwelche Finken anbieten. Und da gibt's eine Finke, die in jedem Schweizer Haushalt ist, und zwar genau die Finke. Ich glaub, die gibt's in der Ikea. Es ist so ein grosser Finke, wo dann 5 verschiedene Paar von diesen Finken drin sind. Sie haben etwa 5 Wochen, dann bekommen sie Löcher. Scheiß drauf, Hauptsache man kann den Gästen etwas geben. Und jetzt, Leute, kommt mein absolut Favorite von den Gegenständen, wo jeder Schweizer Haushalt muss haben. Und zwar die Becher. Familienfest, die Becher. Geburtstagsfest, die Becher. Oder? Trivago. Die können einfach nicht kaputt gehen, habe ich das Gefühl. Die haben, sie sehen schön aus, schöne Farbe, man kann sich nicht beklagen. Ey, die Becher hat's wirklich in jedem Schweizer Haushalt. Da können ihr mich jetzt nicht anlügen. Gut. Dann hatten wir auch über die Becher geredet. Oh, Leute, die Becher hat doch jeder. Als nächstes haben wir das Cooling Pad, das klassische Cooling Pad, das immer irgendwo im Kühlschrank oder im Tiefkühler drin liegt. Man hat sich irgendwo verbrennt, nimmt das Ding raus, legt es drauf, es hebt Maximum 2 Minuten und dann ist das Ding so warm wie die Luft, von dem her kann man es dann nicht mehr brauchen. Das hat doch auch jeder. Ich habe am Anfang gesagt, dass wir nicht über Aromat reden, beziehungsweise nicht um das Böckli, sondern um das kleine Aromat-Steuerdings. Das, was man halt so mitnimmt, wenn man irgendwie geht wandern oder auf die Schule reist. Die checken jetzt, was ich meine. Das kleine Aromat-Böckli, das man mitgenommen hat, irgendwie auf die Schule reist und dann so. Ich habe das von mir gerade nicht gefunden, was heisst, dass ich wahrscheinlich kein Schweizer bin. Jede Schweizer Familie hat eine Blick-CD, egal ob man Blick-Fan ist, egal ob man das hört oder nicht. Eine CD vom Blick gehört einfach in den Haushalt, sonst ist man kein Schweizer. Ja, da müssen wir noch ein bisschen arbeiten dran. Ist das zu wenig für dich? Ja, das ist super. Dann der Klassiker, und zwar Werbegeschenke von der Kantonalbank. Am Märt, am Turnfest, an irgendeinem Anlass, der gesponsert ist von der Kantonalbank, egal welche Kantonalbank das ist, dann verteilen sie immer Stift, Regenschirm, Gummis, Sachen, die einfach irgendwie rumliegen daheim. Einfach so Werbegeschenke von der Kantonalbank. Hat jeder daheim. Und als ob das Video noch nicht genug weird ist, noch der letzte Gegenstand, und zwar der Schlafsack. Wenn ihr wissen wollt, was wir für Schlafsacktipps haben, dann bleibt dabei! Das ist der klassische Schlafsack, den etwa die Hälfte der Kinder im Schullager hatte. Als Schweizer, der Schlafsack hat man einfach. Ja, es gibt sogar Gerüchte, die sagen, dass wenn man sich will einbürgern in der Schweiz, dann muss man halt einfach sagen, dass man die Gegenstände hat und dann sagen die, Yalla, Einfahrt, komm rein. Ist jetzt auf jeden Fall mal ein bisschen ein anderes Video gewesen, aber ich habe das Gefühl, die Gegenstände sind in den meisten Haushalten von euch daheim. Schreibt mal in den Kommentaren, ob das stimmt oder ob ich komplett falsch liege. Am Schluss liege ich wirklich komplett falsch und die meisten von euch haben wahrscheinlich Aromaten, sind absolut nicht. Stellt eure Pflanzen immer in die Corona-Vase rein, das ist ganz wichtig. Und dann wachsen sie ein bisschen besser. Wenn ihr ein Like da, den Kanal abonnieren und natürlich die Glocke Glocke aktivieren. Das wäre einfach das Geilste, was kann passieren. Wir sehen uns beim nächsten Video. Merci vielmals fürs Zuschauen. Peace und Blümli.